der Hannes hier. Schön, dass du da bist. Ich möchte dir heute die 3 wichtigsten Lagerfeuerrhythmen auf der Gitarre zeigen. Mit diesen verschiedenen Schlagmustern wirst du eine ganze Menge, hunderte, tausende von Songs spielen können und richtig gut klingen können dabei. Also, bevor wir loslegen, möchte ich dir aber noch eine ganz wichtige Sache ans Herz legen, und zwar meinen kostenlosen Crashkurs für Anfänger, den du unter diesem Video in der Beschreibung findest, absolut kostenlos. Das ist eine sehr schöne Basis, die du von mir bekommst, damit du dich hier auf meinem Channel zurechtfindest, damit du, wenn du neu in der Welt der Gitarre bist, dich gut zurechtfindest, die ganz wichtigen Basics vermittelt bekommst und dann mit diesem Video wie diesem hier, falls du damit Probleme haben solltest, noch mehr Spaß haben wirst. Das kann ich dir schon mal versprechen. Schau mal nach unter diesem Video, dort ist der Link und dann geht's ab. Aber wir legen jetzt hier los mit den 3 wichtigsten Schlagmustern, die du brauchst, damit du am Lagerfeuer so richtig abrocken kannst. Also, wir starten mit Nummer 1, folgendem. Wichtig ist dabei, dass du hier mit deiner Schlaghand im Flow bleibst. Ein häufig beachtetes und beobachtetes Problem, gerade bei Anfängern, dass es diese fließende Bewegung nicht gibt. Deswegen nimm einen Akkord, beispielsweise jetzt wie hier G-Dur, 3. Bund E-Seite, 2. Bund H-Seite, dann die leere D- und G-Seite und dann die im dritten Bund auf der H- und E-Seite und schon hast du G-Dur. Und dann schlägst du erstmal nur runter und versuchst dabei eine fließende Bewegung aufzubauen. Ja, das ist eine stete, immer gleiche Bewegung. Ich habe zwar nur erstmal diesen Abschlag, aber ich muss ja auch wieder zurückkommen, um dann den nächsten Schlag zu machen. Das muss eine fließende Bewegung sein, weil dann kann ich irgendwann auch anfangen, bei der Bewegung nach oben auch zu schlagen. Und ich schlage in Summe dann zweimal runter, zweimal hoch und dann am Schluss nochmal runter und hoch. Also zweimal runter, zweimal hoch und dann runter hoch. Und das ist schon das ganze Muster. Das Wichtige dabei ist aber, dass deine Hand bzw. dein ganzer Unterarm eigentlich die ganze Zeit hier in Bewegung bleibt. Dann bekommt das Ganze nämlich einen schönen Flow, einen schönen Groove. Und wir machen das Ganze zusammen ganz langsam. Runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch, runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch. Machen wir nur Abschläge, bleib in der Bewegung. 2, 3, 4. Zähl jetzt mal bis 4 und dann machen wir wieder das komplette Muster. 1, 2, 3, 4 und 1. Runter. Hoch, runter, hoch, runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch, runter, hoch. Und jetzt mal wieder nur Abschläge. Und wieder das Muster. Und runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch, runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch, runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch, runter, runter, hoch, hoch, runter, hoch. So, kommen wir zum zweiten Schlagmuster. Hier kommen jetzt schon ein paar mehr Techniken zum Einsatz, die das Ganze nochmal extrem cool und musikalisch klingen lassen. Wir bleiben einfach mal zum Beispiel für dieses Beispiel jetzt auf G-Dur weiterhin. Wir schlagen insgesamt 3-mal runter und einmal hoch, aber die ersten beiden Abschläge dämpfen wir dabei ein bisschen ab. Wie machen wir das? Mit der Schlaghand berühren wir mit der Handkante oder hier so der Innenseite der Handkante die Saiten. Dass dieser gedämpfte Sound, zum Vergleich, offen, gedämpft, zweimal gespielt wird. Und der dritte ist dann offen.
ich habe ja von einem Aufschlag noch gesprochen. Der kommt, bevor wir wieder den ersten von diesen 3 Abschlägen spielen. Wirklich ganz kurz vorher. Und das Schwierige ist, diesen Aufschlag zu spielen und dann wieder in diesen gedämpften Modus zu kommen. Akkordwechsel natürlich auch gerne gesehen. So, kommen wir zu Nummer 3. Und zwar geht es da jetzt auch wieder ums Dämpfen zum Teil. Wir machen hier quasi Gitarre und Schlagzeug gleichzeitig. Wir erzeugen nämlich extrem viel Rhythmus, extrem viel Perkussives jetzt hier. Wir machen das Ganze wieder exemplarisch auf G-Dur, schlagen runter und hoch. Und der dritte Schlag, bei dem geht es eigentlich nur darum, dieses Geräusch zu erzeugen. Deshalb mache ich, indem ich hier den Druck wegnehme von den Saiten, aber ich verlasse die Saiten nicht. Das heißt nicht leere Saiten spielen, sondern die Saiten werden dann durch das immer noch Berühren der Finger abgedämpft. Also habe ich runter, hoch, nehme hier den Druck weg und schlage auch gleichzeitig mit dem Plektrum die Saiten, aber berühre auch zeitgleich mit der Handkante die Saiten, dass ich hier abdämpfe. Es geht mir im Prinzip nur um dieses perkussive Klack. Und das erreiche ich eben mit der Hilfe und Unterstützung von beiden Händen. Nachdem du das gemacht hast, machst du noch einen Aufschlag. Natürlich wieder mit gegriffenem Akkord. Und dann geht das Ganze schon von vorne los. Runter, hoch, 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 dämpfen, hoch, runter, hoch, dämpfen, hoch, runter, hoch, dämpfen. Viel Spaß mit diesen 3 verschiedenen sehr wichtigen Rhythmen. Wenn du mehr zum Thema Gitarre lernen, wissen möchtest, die Basics, die du brauchst, kennenlernen möchtest, schau mal unter diesem Video nach. In der Beschreibung findest du einen Link zu meinem kostenlosen Crashkurs für Anfänger, egal ob du auf einer akustischen, einer elektrischen oder hier auf so einem Hybriden spielst. Das ist völlig egal, weil die Basics brauchen wir alle und die findest du dort. Ich wünsche mir sehr, dich dort begrüßen zu dürfen. Das Ganze ist absolut kostenfrei. Du trägst dich nur mit deiner E-Mail-Adresse ein und schwupps, schon kommt der Crashkurs zu dir nach Hause geflogen. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video. Mach's gut. Ciao.